Na gut, dann haben wir halt eben ein Runenschild. Das soll mir ganz recht sein. Jetzt schau ich noch schnell, pass auf. Der berühmt-berüchtigte Schmied vom Hammerclan. Wo war der? Ja, das is keiner. Der Ketil. Rune hat die Felle nicht. Verflucht! Steinar braucht das Zeug. Was ist mit dir? Kannst du mir die Felle besorgen? So wie du aussiehst, dürften so ein paar Bisonfelle kein Problem sein. Ich zahle dir drei Erzbrocken extra. Ich werde sehen, was ich tun kann. Die Bisonfelle. Kumpel, ich hab erst 11 Stück. Scheißdreck. Das heißt, eins brauch ich noch. Wo war denn dieser Schmied? Trotzdem gefällt mir das ganz und War der da erinnert? Ein Orktöter. Hey, wart einmal, da is einer. Du suchst Bisonfelle. Ja, aber ich kaufe sie von Ketil. Wenn du welche hast, bring sie zu ihm. Ja, sag's einmal. Freut dich das nicht, dass der Erzofen wieder befreit is, ha? Wenn er so weitermacht, wird das nie was. Hör bloß auf mit der Scheiße. Oder war der? War der da irgendwo? Ja gut. Auf jeden Fall brauch ich noch ein Bison. Das bedeutet, ich such ein Bison, oder? Ganz einfach. Ja, schau mal das an. Hat da einer zusammengeräumt, oder wie? Respekt, sag ich. Da drin genauso schön. Das schaut immer ganz so schlimm aus. Da liegt auch einer. Na gut. Jetzt werd ich mal das Kloster und der Feuerclan, die sind ganz ummert. Da vermiss ich die. In die Richtung. Gottes Willen. Das heißt immer in den Norden. Wolfsclan. Ja gut. Ich misst allerdings. Wie komm ich da rundum? Vielleicht da rundum, ha? Also um den Berg muss ich rundum. Ja, schau, der Emma. Die is ja einmal wach. Mein Kompass sagt nach Norden. Das heißt, einmal in die Richtung. Ah, da war ich schon. Hammerclan. Ich lauf in die Richtung. Richtung Norden. Und ein Volltreffer. Und ein zweiter. Ja, wart einmal, ich sollt vielleicht in die Richtung laufen. So, Mann, ich komm nicht in den Norden. Ja, wart einmal. Da war ich doch schon mal, oder? Das war doch diese Mine von den Nordmännern, oder? Oh Gott. Ich glaab, ich kumm nie an. Da laaf ich mal vorbei. Von vorne fressen se mich zusammen. Mit Haut und Haaren. Da is aber aa net besser. Ja, wart einmal, da war ein Bison. Kumpel, kumm ich da uff? Schon, oder? Ein Bison. Wo is er? Mein Eiswolf. Oh, Scheiße. Von denen gibt's zwei, gell? Jetzt, wenn ich noch angreif, dann kommen alle. Ich glaab, alle schaff ich net. Ja, kann ich vielleicht mir einen zähmen? Geht noch. Das heißt, Wolfsblut antreten. Mein Wolf, bei Fuß. Wir löschen net deine Artgenossen aus. Angriff. Einmal in den Schädel. Und? Da! Da! Das blöde Vieh. Da! Pass auf, bissel Schnaps. Zur guten Verdauung. Jetzt haben wir allerdings noch was, Hamperer. In der Form eines Eiswolfes. Oh, oh, oh. Bissel viel für meinen Geschmack. Alter, halt dich zusammen. Da kommst du gar net uff. Wo ist ein Wolf? Ein toter Wolf. So, mal. Ich befürchte, das war meiner, ha? Was treibt der da schön? Ja, und jetzt? Du, gell? Net verstecken. Machen wir eben den da. Die Schädel abgenommen. Ja, pass auf, jetzt sind wir. Oh Gott. Ich muss viel weiter da umme. Ein Ripper. Ein relativ toter Ripper. Ein Säbelzahntiger. Ein schwarzer Goblin. Ich such ja eigentlich. Ja, was ist denn das da? Ganzes Lager. Alter. Alter, lauf. Das, mein ich, geht nicht gut aus. Sag mal, kann ich den zähmen? Ich mein, so groß ist er gar nicht. Zu schwer. Ja, zu schwer. Ich glaub eher, dass ich zu blöd bin. Ja, schau mal das an. Da geht's auf jeden Fall obi, oder? Auf jeden Fall muss ich da obi. Das bleibt nicht aus. Wer schreit? Die Goblins kommen. Geh, du Vieh. Gottes Willen. Der ist auch noch. Jetzt fangt der noch zum Zaubern an. Feuerclan. Hey, warte mal, ein Bison. Bison, oh Gott, ich wollt grad einen. Einen brauch ich noch. Hirsch, brauch deine Hilfe. Na gut. Ich glaub, die krieg ich nicht, gell? Kommt die ganze Meute. Und ich wollt grad einen. Ja, ich seh's schon. Wenn ich so weitermach, dann bin ich bald beim Feuerclan. Mitsamt den ganzen Bisons. Ja. So, mit du Hirsch. Komm her da. Ja. Ja. Auf jeden Fall hab ich ihn. Ja, was ist denn das da? Ein Nashorn. Wollt ihr was von mir? Nicht, oder? Das hätt mich schon gewundert. Ja, was da los ist? Wahnsinniger. Pass auf, du Goblin. Bisschen meiner. Und? Halt das. Da sind sie geflogen. Diese Kreaturen. Wow, schon wieder Sniper. Der Sniper von Nordmar. Ach, der lebt ja noch. Rein ins Gebüsch. Jetzt bin ich immer noch da herum. Ja, Kruzifix. Ich wollt doch da obi. Stimmt das? Das stimmt nicht. Mehr da in die. Ich wollt doch zu dem Kloster. Oder zumindest zum Feuerclan. Ja, was haben wir denn da? Eine Ork-Patrouille, schön. Feuerclan. Hammerclan. Das heißt, In die Richtung. Moment. Wird schon, oder? Wir sollten bald drum sein. Kloster. Ja, was jetzt? Kloster oder Feuerclan? Oder beides?